Es war eine euphorische Zeit gewesen. So eine Illusion von all zusammen. Es geht um die Trennung von Politik und Gefühl. Und ich finde das nicht richtig, das ist alles, was ich zu sagen habe. Die waren schaurig jung gewesen. Und die hatten einfach das Gefühl gehabt, hey, die Welt ist uns und jetzt los. Sehr viel auch Hoffnung ist da zerschlagen worden. Die Polizei, Behörden, die sind auf das Feindbild eingeschworen gewesen. Er ist da und hat den jungen Typ angefangen zu schlagen. Im Auto steht ein Polizist in einer so einer Gerätstellung mit der Pistole in der Hand. Das war für mich kein Unfall gewesen. Wenn der Polizeiwagen ein bisschen mehr Abstand gehabt hätte, wäre das nicht passiert. Die Ohnmacht, die verdammte Ohnmacht. Wir stehen da, dass wir nicht zuletzt, dass wir einfach dem schreienden Unrecht in dieser Stadt noch einmal öffentlich Gehör verschaffen können. Der Dani hat damals das Gefühl, in dieser Welt, also, die ist so kaputt. Er hat nicht mehr viel Hoffnung. Und dann hat es gemacht, Peng. Jawohl. Dann hat es gemacht, Peng, stimmt. Ich habe das Gefühl, so wollen sie das Problem lösen.